Hello, lovely to see you. Hallo, schön euch zu sehen. Millions long for immortality who don't know what to do with themselves on a rainy Sunday afternoon. Millionen sehnen sich nach Unsterblichkeit, die nicht wissen, was sie an einem regnerischen Sonntagnachmittag mit sich selbst anfangen sollen. Susan Ertz. May you have a grand day. Möget ihr einen großartigen Tag haben.